Von Conetix habe ich hier etwas Neues bekommen, nämlich eine Kugelbahn mit 92 Teilen. Das Ganze ist ab 3 Jahren, es ist magnetisch, kunterbunt und wir schauen uns das mal an, wie das Ganze ausschaut, was dabei ist und vor allem bauen hinterher die Kugelbahn auf. Das machen allerdings unsere Experten hier im Haus, nämlich die Mädels. So, das ist dabei. Ihr seht hier mehrere dieser Ständer, auch der Kugel, also der Rollen, wo die Kugelbahnen durchgehen. Und das Ganze ist halt eben einfach dafür da, um zu lernen, Probleme zu lösen in 3D, 2D, ja, wirklich Probleme aufzugreifen. Ein klassisches Lernspielzeug von Magnetic Tiles bzw. Conetix. Und ja, machen wir das doch einfach mal auf. Ihr seht hier, das ist wie bei allen Sachen von Conetix mit so einer Umverpackung, die wahrscheinlich auch relativ einfach genau sich lösen lässt. Und dann machen wir es mal auf. So, also, wir haben hier einmal die Anleitung für Inspirationen. Diese Inspiration an sich beinhaltet aber jetzt nicht nur die Kugelbahn, nein, die beinhaltet alles, was Conetix so in dem Bereich anbietet. Hier seht ihr beispielsweise auch die Kugelbahn und da gibt es noch vieles mehr. Das sind recht große Kugeln, schaut mal, so groß sind die und das sind halt auch die Teile, wo es dann halt durchgeht. Rum und durch. Und hier haben wir es. Was ist also dabei? 2 von denen. Dann haben wir hier, wenn ich richtig zähle, 6 Kugeln. Dann jeweils einzeln verpackt. Einmal hier so Rollschienen, auch hier so eine Art Treppen. Na, da gehen dann die Kugeln mit Ton runter, stufenweise. Dann geht es weiter. Kurven, da sind noch mehr von drin. Als nächstes sind größere Teile drin. Also Verteiler. Und auch so klein, also viele Teile. Wie gesagt, 92 waren das. Gucken wir nochmal eben nach. Ja, 92 Teile. Dann hier geht es weiter. Auch. Und es muss hier irgendwie auch noch stehen. Deswegen gibt es hier in diesem Karton die magnetischen Ständer. So, das hole ich mal raus. Schaut mal. Hiermit soll es möglich sein. Und das ist alles magnetisch in verschiedenen Farben, während die Läufe für die Kugeln alle durchsichtig sind, die Kugelbahn aufzubauen. Sprich, immer hier so einen runter. Das heißt, irgendwie muss das hier dann rein. Also wie gesagt, das ist eine Sache für die Expertinnen hinterher. Ihr seht, das kann hier rein. Und auf der anderen Seite das gleiche in grün. Und irgendwie muss das dann aufgebaut werden. Und da laufen dann die Kugeln. Wie das genau geht, das seht ihr im Folgenden. Den Link zu diesem Artikel setze ich euch wie immer oben in die Infokarte und unten in die Videobeschreibung. Nun noch ein paar Nahaufnahmen hier von den Teilen und dann geht's an den Aufbau. Wenn dir dieses Video gleich gefällt, dann abonniere doch unseren Kanal und drücke auf die Glocke, somit verpasst du zukünftig kein weiteres Video. Ja, wie versprochen, hier nochmal die Nahaufnahme. Das ist im Prinzip hier die Umverpackung und so könnte es hinterher aussehen. Ihr baut also mit diesen Teilen hier so einen Turm und verbindet das Ganze hinterher für die Kugeln. Das sieht sehr spannend aus. Ist halt eben magnetisch und hier, wie gesagt, die großen Kugeln. Jede Menge von diesen Teilen. Und hier nochmal diese Inspirationsanleitung oder Inspirationsbuch. Und dann kommen wir jetzt einmal zum Aufbau.
Wir hoffen, unser Video hat dir gefallen. Abonniere doch einfach unseren Kanal, drücke auf die Glocke und du verpasst zukünftig kein weiteres Video mehr.